My Pride ist nicht für Kinder bestimmt und enthält erwachsene Themen und Gewalt. Heute ist es genau 2 Jahre her, seitdem Quickmane das Rudel übernommen hat. Es ist auch Fires letzter Tag im Rudel. Bevor die Sonne untergeht, muss er das Rudel verlassen, wie es beim Männchen üblich ist, um ein Außenseiter zu werden. Doch ich versprach ihm, mir meinen Rudelnamen zu verdienen, bevor er gehen muss. Bist du sicher, dass du das tun möchtest? Es ist keine Schande nachzugeben. Es muss nicht heute sein. Ich will es aber heute machen, Fire. Wer weiß, wann ich dich wiedersehe. Ich will, dass du dabei bist, wenn ich meinen Namen erhalte. Ich kann das. Ich weiß. Und ich bin stolz auf dich. Spark und Vater wären es auch. Und du bist sicher, dass du nicht den Namen annehmen möchtest, den deine Mutter für dich gewählt hat? Ich möchte nicht Hobblestep heißen, Sharptang. Ich möchte nach meinen Talenten benannt sein, wie jede andere Jägerin auch. Wäre ich noch Jagdoberste, wäre das was anderes. Aber deine Mutter... Deine Jagdoberste und dein Rudel erwarten dich, Löwin. Es ist respektlos, uns alle warten zu lassen. Die letzten 2 Jahre waren nicht einfach. Großmutter erkrankte in der letzten Trockenzeit. Und Mutter ersetzte sie als Jagdoberste. Als Quickmane als Anführer akzeptiert worden war, gebar Mutter ihm ziemlich schnell Nachkommen. Das sind meine Halbschwestern, Farleap und Silence Dog. Sie waren noch nicht einmal 1 Jahr alt, als sie ihre Jagdnamen bekamen. Versuch dir nicht weh zu tun, Hobblestep. Ich bin fast 3. Und immer noch namenlos. Und das ist Quickmans 2. Wurf. Das ganze Rudel scheint meinen Vater einfach so, ohne einen weiteren Gedanken vergessen zu haben. Aber ich kann nicht verstehen, warum. Bereit? Bereit! Das ist deine letzte Chance, Care zu machen. Ich zieh das durch. Löwin! Du stehst vor deinem Rudel, deinem Anführer und deiner Jagdobersten. Du kamst namenlos und als niemand. Doch nun wirst du hervorgehen als eine Jägerin mit einem Namen, der deine Stärken repräsentiert. Schwörst du, den Namen, den wir dir gewähren, dein Leben lang zu tragen? Wo auch immer es dich hinführt? Ich schwöre, Jagdoberste. Ich ersuche alle anwesenden Löwen demütig, der Verwandlung dieser jungen Löwin zur Rudeljägerin beizuwohnen. Nun, zuerst wollen wir sehen, ob Sans dich gesegnet hat. Eine von Sans gesegnete Jägerin springt mit derselben Kraft und Eleganz wie die Sonne durch den Himmel. Zeig uns deine Kraft, Jägerin. Wuhu! Weiter so, Schwester. Was kommt jetzt? Eine von Sans gesegnete Jägerin läuft mit der Geschwindigkeit des Lichts auf ihrem Pfoten. Wie schnell bist du, Jägerin? Für eine Löwin, die von den Göttinnen beschützt wird, ist sie nicht gerade mit viel Können gesegnet. Tja, Schneckenlauf war schon immer verflucht. Etwas stimmt in ihr nicht. Kinder, er muss das schaffen. Steh auf! Verzeih mir, Mutter. Ich... Nenn mich nicht Mutter. Du bist kein Kind mehr. Ich bin deine Jagdoberste. Ja, Jagdoberste. Du hast darauf bestanden, deinen Jägernamen zu erhalten. Ich bat dir einen Namen an und du hast ihn abgelehnt. Warum? Ich dachte, ich schaffe es. Bist du jetzt glücklich? Jetzt, da du meine Zeit verschwendet und dich vor dem ganzen Rudel lächerlich gemacht hast? Nein, Jagdoberste. Ich hätte nicht drauf bestehen sollen. Ich nehme den, den du ausgesucht hast. Du hattest recht. Dafür ist es nun zu spät. Du wolltest nach deinen Stärken beurteilt werden. Und das wurdest du jetzt. Als Jagdoberste dieses Rudels schlage ich vor, dass diese Löwin ab heute den Namen Nothing tragen soll. Erkennt ihr meine Entscheidung an?
Dann sind wir uns also einig. Schwesterchen, alles okay? Ich wollte das nicht. Wir hatten eine Vereinbarung, Feier. Es war dir erlaubt, bis zur Beurteilung zu bleiben. Und nun gehst du. Okay, ich gehe. Ich wollte nur sicher gehen, dass es ihr gut geht. Sie geht dich ab jetzt nichts mehr an. Du bist kein Mitglied des Rudels mehr. Du bist jetzt ein Außenseiter. Ich komme bald wieder, Schwesterchen. Möge kannst du deinen Vater leuchten, Feier. Möge kannst du deinen Weg erleuchten, Feier. Rudel entlassen! Enkelin. Ich habe jetzt einen Namen. Nothing. Hast du es nicht gehört? Du warst heute sehr tapfer. Ich muss jetzt allein sein. Nothing, huh? Ich denke, das passt. Aha. Krokodilspuren. Es muss in unser Wasserloch gezogen sein. Ich sollte das Rudel warnen. Hey! Du! Da drüben, pass auf! Was stimmt mit euch Rudellöwen nicht? Da drin ist genug Wasser für uns alle, du kleine Göre. Da kam ein Krokodil auf dich zu. Ich wollte keinen Streit, sondern helfen. Okay, danke. Kein Problem. Entschuldige fürs Erschrecken. Süß, als ob du, kleines Ding, mich erschrecken könntest. Also, was ist mit deinem Bein? Das ist eine ziemlich persönliche Frage. Ein Wunderpunkt also. Ich wette, die Rudellöwen haben dir deswegen einen ziemlich dämlichen Namen gegeben. Vielleicht Broken Leg? Bad Hunter? Can't Fight? Ehrlich gesagt ist es nichts. Was ist nichts? Sie haben mich Nothing genannt und das bedeutet nichts. Das ist so gemein. Genial. Hör auf zu lachen. Das ist nicht witzig. Natürlich ist es komisch. Rudel sind komisch. Mit euren Gesetzen und Regeln und dämlichen Namen. Ich nehme an, du bist rudellos? Seit meiner Geburt. Meine Mutter sagt, rudellose Löwen sind verwahrlost und undiszipliniert und zu unqualifiziert, einem richtigen Rudel beizutreten. Klingt, als hätte sie einen ziemlich großen Stock im Arsch. Sag sowas nicht. Oh ja, ich sehe es in deinem Gesicht. Der steckt ganz tief drin. Ich bin übrigens Hava. Selbstbenannt, selbstzufrieden, stolz verwahrlost, undiszipliniert und unqualifiziert. Erfreut, ihre Bekanntschaft zu machen. Ich bin entzückt. Nothing, du bist jetzt schon meine Lieblingsrudellöwin. Du kennst mich doch erst seit einer Minute. Ich weiß. Und das hat vollkommen ausgereicht. Allerdings ist das auch nicht schwer, um ehrlich zu sein. Rudellöwen sind normalerweise so spießig und so, hey, raus aus unserem Revier. Aber du, ich mag dich. Du bist okay. Du scheinst auch okay zu sein. Danke. Oh. Wenn man vom Teufel spricht. Das ist meine Mutter, du solltest gehen. Keine Sorge, nichts, was ich nicht schon gemacht hätte. Hola, Ladies. Wie schön, dass ihr unserer Unterhaltung beiwohnen möchtet. Und sieh, mein Herr mit dem gruselig entstellten Gesicht.
Willkommen. Was machst du hier? Freundest du dich mit einer Außenseiterin an? Es ist die Pflicht einer Jägerin, unser Rudel frei von dieser Art Abschaum zu halten. Wow, der Baum steckt aber ganz tief drin. Wie kannst du es wagen, so respektlos mit mir zu reden? Ich bin eine Jagdoberste und du bist eine Kreatur, wertloser als der Dreck, auf den wir gehen. Oh, ich bin so neidisch, dass ich nicht die ganze Zeit mit euch abhängen darf. Ihr scheint ja so nett zu sein. Genug davon. Verschwinde. Jetzt. Das musst du mir nicht zweimal sagen, Fleischbacke. Vielleicht sieht man sich mal wieder, hm? Das ist möglicherweise die abstoßendste Löwin, die ich je gesehen habe. Ja, sie ist toll. Was? Voll! Sie ist voll dumm. Ach. Once in a dream I thought I could be anyone I wanted. Hard to believe, but it felt real to me until the morning. When I'm awake, I still can't shake the taste of freedom. I can't break. I carry the weight.